Dass Web 3.0 nicht nur ein leeres Konzept ist, dass es das Metaverse wirklich gibt und dass Digital Ownership uns früher oder später alle betreffen wird, beweist keine Firma besser als Animoca Brands, die führende Firma im Bereich Web 3 Gaming und Blockchain. Aus diesem Grund habe ich heute den Co-Founder und Executive Chairman Yat Siu eingeladen, um mit ihm genau diese Themen zu besprechen. Bist du bereit? Los geht's! Hallo und herzlich willkommen beim Krypto-Pionier. Heute freue ich mich unglaublich, einen ganz besonderen Gast auf dem Krypto-Pionier-Kanal begrüßen zu dürfen. Und dabei handelt es sich um keinen geringeren als Yat Siu, den Mitgründer und Executive Chairman von Animoca Brands, einer Firma, der im Web 3 und Blockchain Space niemand aus dem Weg gehen kann, weil sie einfach so prominent ist. Hallo Yat und vielen Dank für deine Zeit, dass du dir die Zeit genommen hast, dieses Interview mit mir auf Deutsch zu führen. Danke, vielen Dank für die Einladung und ich hoffe, das klappt auf Deutsch. Auf jeden Fall, ich bin da voll bei dir und wenn wir ab und zu mal ein Wort im Englisch wechseln, dann kann ich das auch noch nachträglich anpassen. Aber das Publikum da draußen ist jetzt schon begeistert, dass wir eben auch dich mal im deutschen Space erleben. Und das Fantastische finde ich ja wirklich, wenn man in Web 3 unterwegs ist, wenn man mit Blockchain-Technologie unterwegs ist, führt eigentlich kein Weg an dir vorbei. Du bist an sehr, sehr vielen Konferenzen, man trifft dich eigentlich überall dort, wo etwas mit Blockchain Klang und Namen hat. Du gibst auch sehr, sehr viele Interviews an verschiedene Fernsehsender, an verschiedene andere Kanäle. Und auch wenn man schaut, dein Background, deine Geschichte, du hast zusammen mit deinem Co-Founder 2014 Animoca Brands gegründet und auch Animoca Brands, das ist natürlich eine wunderbare Firma. Nur wenn man so ein bisschen durch die Zahlen geht, eben ihr habt ja über 400 Investments im Web3 und Blockchain Space. Ihr seid führend in Gamification und Web3 bzw. Blockchain Gaming. Und wenn man einem Artikel von CoinMarketCap Glauben schenken kann, dann wurde ja eure Firma Animoca Brands letztes Jahr mit 5,9 Milliarden US-Dollar Marktkapitalisierung bewertet. Also ich sehe, dort ist ein unglaubliches Potenzial und es ist mir eine Ehre, so einen Experten heute auf diesem Kanal begrüßen zu dürfen. Vielen Dank, bin gerne hier und hoffe, wir können das ganz gut auf Deutsch machen. Ja, da bin ich überzeugt. Und genau das ist wahrscheinlich schon die erste Frage, bevor wir wirklich ins Thema eintauchen. Viele Leute und wahrscheinlich auch das Publikum fragt sich jetzt in dem Moment, wieso spricht Yat so gut Deutsch? Und da würde ich gerne ein bisschen eintauchen. Was ist dein Background, dass du eigentlich Deutsch sprichst? Weil die meisten kennen dich ja eher aus dem englischsprachigen Bereich. Ja, schon, also meine Eltern waren Musiker in die 60er und 70er und ich bin dann in Wien aufgewachsen und habe dann auch Musik in Wien studiert und das ist halt der Grund, warum ich Deutsch spreche. Ich würde mal sagen, also eigentlich Deutsch ist wahrscheinlich meine originale Muttersprache. Daher also spreche ich das so, aber natürlich Fachausdrücke, technische Ausdrücke, alles mache ich auf Englisch, teilweise auch. Das heißt also, so manche Sachen fällt es mir ein bisschen schwer, auf Deutsch zu reden. Und natürlich auch zum Beispiel, wenn ich jetzt also in Berlin bin oder sogar auch in Wien, wenn ich mal besuchen gehe und dann natürlich, wenn ich was einkaufe oder was ich esse, dann reden wir halt Deutsch. Aber wenn ich also was so Geschäftliches mache, einfach weil so viele Leute in der Firma, auch wenn die alle Deutsch sprechen können, eigentlich alle E-Mails sind alle auf Englisch geschrieben. Und das heißt eigentlich, normalerweise verwende ich Deutsch sehr selten und hauptsächlich mit meinen Freunden und natürlich mit meiner Mutter, obwohl meine Mutter Chinesin ist, also ich halt auch, ne, haben wir immer Deutsch geredet und reden wir auch noch immer. Also das heißt, also, es ist eher eher so Family Language als jetzt geschäftlich. Aber ja, let's try. Sehr schön. Vielen Dank für die Ausführung. Und ja, das führt mich eigentlich auch direkt in die nächste Frage. Eben, du sprichst Deutsch, dein Background ist jetzt nicht so typisch, wie man den vielleicht erwartet von einem Gründer einer so großen Firma. Du hast die Firma ja 2014 gegründet und warst auch schon früher in dem Bereich Computer unterwegs. Was war eigentlich so deine ausschlaggebende, sagen wir mal, der zündende Funke, dass du dich mit diesem Bereich im Metaverse, Web3, Digital Identities auseinandergesetzt hast und auch dieser, sagen wir mal, doch visionäre Fokus bereits 2014 in die Richtung zu gehen? Also ich würde sagen, die Story von Animoca Brands hat wirklich, wenn ich mir das so überlege, eigentlich in die 80er angefangen. Aber nicht als Animoca Brands, sondern meine Erfahrungen, die ich als Kind gemacht habe und dann auch mit der Arbeit damals und was ich so erlebt habe in so meinem Lebenslauf,
Das sind so Sachen, die mich beeinflusst haben, wo ich dann wenn ich jetzt sehe, was ich mit anderen Brands mache, was wir so denken über den Kapitalismus, wie wir glauben zum Beispiel, dass Web3 eigentlich eine neue Art von Stakeholder-Kapitalismus kreieren kann, das eigentlich besser ist für die Gesellschaft generell zum Beispiel. Das sind aber alle Sachen, die ich natürlich erst nicht vor den letzten 4 oder 5 Jahren gedacht hatte, sondern das waren immer Probleme, die ich in einer Art und Weise überwältigen wollte, in einer Vision. Zum Beispiel, wir haben sehr viel in Education investiert beispielsweise. Wir waren früher auch in der Spielefirma, als ich zuerst im Internet war, in die 80er und dann eigentlich in die 90er Jahre, also schon lange her, äh, war für mich eigentlich das Potenzial, dass mehr Leute Wissen haben können, eigentlich der Grund, warum ich im Internet war. Und die Sache, die natürlich ganz spannend war für mich, war Open Source. Das war so irgendwie der Anfang von die Bedeutung von einem wirklichen Open Network. Was natürlich im Web2-Bereich nicht der Fall ist, aber im Original-Internet war ja die Idee, dass alles Wissen, Information und Daten generell für alle da sind. Und das war auch die Revolution damals, diese Information und sort of Free Information Revolution, die wir damals so hatten. Ne? Ähm, und natürlich, ich bin auch in Wien aufgewachsen und für die, die es vielleicht nicht wissen, vielleicht weil das Publikum vielleicht manche zu jung sind, zu erinnern, war ja eigentlich noch als sort of Ost- und Westeuropa. Und meine Mutter hat damals in der Komischen Oper gearbeitet in Berlin, aber das war auf der Ostseite. Also ich habe dann Ostberlin besucht als Kind, natürlich andere Länder in Osteuropa und habe einfach gesehen, was eigentlich der Kommunismus wirklich ist, zumindest in der Version, die wir da hatten. Und dann ein Verständnis, als ich in Wien aufgewachsen war natürlich und generell Westeuropa, über generell mehr sozialdemokratisches System, das ein bisschen Kapitalismus hat, aber nicht wirklich. Und natürlich bin ich auch aufgewachsen in einem Environment, wo man generell nicht über Geld redet. Das Thema Geld ist generell verpönt. Und ich glaube, das ist noch immer so in Deutschland zum Beispiel oder zumindest in Österreich und in viele europäische Länder. Aber dann durch Atari, als ich angefangen habe, mit Atari zu arbeiten in die 80er, bin ich nach Amerika gegangen, habe dann auch Computer Science dort studiert. Und natürlich in Amerika ging es alles über den Kapitalismus. Man redet gerne über was man verdient oder was man kaufen kann oder wer Erfolg hat. Das sind so Sachen, die man generell beschreibt und, und da habe ich eine ganz andere Weltvorstellung erlebt. Und dann bin ich nach Hongkong gegangen und habe dort eine Internetfirma gegründet in die 90er. Und was ich da erlebt habe, war natürlich Milton Friedmans Wet Dream, so wie ich das manchmal beschreibe. Das ist wirklich der Kapitalismus im Overdrive, wo das wirklich vielleicht ein bisschen zu viel war. Und dann auch die Probleme, die ein Kapitalismus, das unchecked war, was auch eigentlich nicht gut war. Also das sind alle so Themen, die mich beschäftigt hatten. Und ich dachte eigentlich generell, das Internet kann das eigentlich dabei helfen. Aber es war nicht wirklich möglich, das zu machen, bis ich eigentlich NFTs entdeckt hatte, CryptoKitties. Unsere Firma in Kanada, die hieß Fuel Power, das war eine unserer Subsidiaries, hatte das Produkt zusammen mit, was damals Axiom Zen hieß, die Firma zusammengebaut. Die hatten eigentlich ein Office, also waren eigentlich im gleichen Office. Und der Mitgründer von Fuel wurde dann eigentlich einer der Co-Gründer von Dapper Labs und ist natürlich später mit CryptoKitties und dann NBA Top Shot und das Flow Blockchain sehr bekannt geworden. Und wir haben natürlich auch investiert. Und das war eigentlich unser Anfang im Blockchain-Bereich. Und durch das haben wir dann entdeckt, dass eigentlich zum ersten Mal können wir wirklich digitale Eigentumsrechte haben. Vorher war es irgendwie mehr so nicht mal ein Vertrag, aber so eine Eigenschaft, die möglich sein könnte, wenn die Firma, die die Daten hatten, das erlaubt. Also es war wirklich Central Control. Aber die meisten Spielefirmen, außer Second Life und EVE Online zum Beispiel, hatten es eigentlich nicht erlaubt. Das war so irgendwie so ein Black Market, wo die Leute dann dessen Skins und Online-Waffen verkauft hatten. Und das passiert immer noch. Also wenn man jetzt zum Beispiel nach eBay geht oder online schaut, sieht man, dass viele Leute dessen eigene Accounts und zum Beispiel verschiedene Online-Items verkaufen, auch wenn es eigentlich nicht erlaubt ist, weil es denen eigentlich nicht gehört. Mhm. Und natürlich mit Web3 kann man das eigentlich so machen, dass wegen der Eigenschaften von Web3 und dass die Spielobjekte zum Beispiel
eigentlich dem Player gehören. Und damit hat er eigentlich ein Eigentumsrecht. Genauso wie wenn man ein Bitcoin hat, hat man ja ein Eigentumsrecht auf das Bitcoin. Und das ist eigentlich dein Bitcoin. Es ist das Gleiche jetzt mit Spiele, Objekte, aber auch andere kulturelle, digitale Objekte, wie zum Beispiel NFTs in der Kunst oder Bored Apes oder Land zum Beispiel, virtuelles Land in Metaverse, wie zum Beispiel Sandbox und so weiter. Und für uns war auch das Thema wichtig, wie können wir das an generelle Users erklären? Und weil es über 3 Milliarden Leute gibt, die Spiele spielen, die generell auch jung sind, dachten wir eigentlich, dass das eigentlich vielleicht die beste Onboarding-Methode sein könnte für Web3, weil so viele Leute, die Spiele spielen, generell glauben oder zumindest wollen, dass die Objekte, die sie ja so spielen, dass denen eigentlich gehören sollte, auch wenn es nicht der Fall ist. Und die haben auch ein Verständnis von Virtual Currency, also so eine Art quasi sort of not real tokenization. Also ich sehe also Videospiele so irgendwie als Training Ground für Web3. Und das war auch der Grund, warum wir in 2018 so aktiv im Thema Videospiele und Metaverse und Blockchain Gaming hineingegangen sind. Ja, wenn ich da ganz kurz nachfragen darf, eben, es ist recht vielmals das Web 3 gefallen. Vielleicht ist unserem Publikum noch nicht jedem der Begriff Web 3.0 so geläufig. Kannst du vielleicht ganz kurz vielleicht auch so einen Einblick geben, was eben dieses Web 3.0 genau bedeutet im Vergleich zum jetzigen Internet, welches als Web 2.0 bezeichnet wird, und vor allem, was eben genau das Revolutionäre dabei ist und warum das eigentlich die Reise Richtung Web 3 gehen muss und was Ja. soll man dann die Behinderungen, Sicher. sagen wir mal, nicht die Behinderungen, sondern die Ja, ja, die Hindernisse von Web 2 sind. natürlich. Ja, also normalerweise mache ich das auf Englisch, also das muss man ein bisschen übersetzen, vielleicht kommt es ein bisschen komisch durch. Aber okay, also Web 1, Web 1 ist generell beschrieben als sort of, wo man also alles, das ist das originale Internet, wo man alles lesen kann, also the Web of Read. Und das waren so Internetseiten, wo man Informationen bekommen hatten, zum Beispiel Online-Zeitungen und so weiter. Und dann in Web 2, wo wir jetzt im Moment sind, hatte man die Möglichkeit, auch im Web als End-User da hineinzuschreiben, also sort of read-write. Und da hatten wir Daten hineingeschrieben in Web 2, die aber nicht uns gehören, sondern an die Firmen. Wie zum Beispiel, wenn man jetzt ein Foto uploadet auf Instagram, eigentlich das, was wert ist von den Fotos, was man dann analysieren kann und wo das zum Beispiel AI analysieren kann oder zum Beispiel Sachen weiß, wo du bist oder was du magst zum Beispiel, das sind alles Informationen und Netzwerkeffekte, die eigentlich die Plattform gehören, obwohl es von deinen Daten kam. Ja, es ist irgendwie so, wenn man sagt, das ist vielleicht deine Idee, so wenn man das so beschreiben könnte, aber die Plattform hat dann so irgendwie die Idee von dir geklaut eigentlich. Man glaubt, die Originalidee gehört mir, aber die Inspiration und die Sachen, die man von der Idee bekommen könnte, das alles, die Produkte nachher, gehören dir eigentlich nicht. Und das sind Netzwerkeffekte. Und die größten Firmen der Welt heutzutage, ob das jetzt Apple ist oder Facebook/Meta oder TikTok oder gar Nvidia, das sind alle diese Firmen sind eigentlich Eigentümer oder in dem Bereich von Netzwerkeffekten. Die produzieren Netzwerkeffekte, die von unseren Daten kommen. Also die Daten und die Netzwerkeffekte, die von unseren Daten kommen, sind eigentlich das Wertvollste überhaupt. Die 10 größten Firmen der Welt, außer eine, sind alle eigentlich Datenfirmen. Also man denkt, die sind Softwarefirmen, aber eigentlich sind die Firmen, die Informationen über Daten haben. Microsoft zum Beispiel ist keine Softwarefirma. Das ist eigentlich eine Datenfirma, die dann Netzwerkeffekte baut und damit diesen Kunden drauf baut und Informationen über uns weiß, die wir zum Beispiel selber nicht wissen und dann Sachen uns verkaufen können. Und das kommt daher, dass in diesem Internet, die jetzige Version, alles, was wert ist, denen gehört. Es ist so, stell dir vor, du hast Öl zu Hause, so in deinem Land und jemand kommt her und nimmt dir das Öl einfach die ganze Zeit. Und du kriegst nichts davon. Und das ist eigentlich, was wir machen. Jedes Mal, wenn wir Fotos auf Instagram schicken zum Beispiel oder wenn wir einen Blogpost schreiben oder sowas, das ist alles Informationen, die von uns nehmen, wo wir eigentlich nicht wissen können, was für einen Wert die für stellen. Aber die machen sehr viel Geld davon. Hauptsächlich durch Online-Advertising, aber auch Subscription und so weiter. Und in Web 3 gehören dir die Daten. Du hast die Eigentumsrechte davon. Und das ist der große Unterschied, wo die Daten, die jetzt geschrieben werden, eigentlich deine Daten sind. Und diese Daten, diese Netzwerkeffekte von diesen Daten können dann auch gehandelt werden zwischen uns, nicht durch die Plattform. Das Problem natürlich ist, dass wir wissen ja nicht, was der Wert ist von den Daten, weil die es uns nicht erzählen. Aber stell dir vor, zum Beispiel, wenn du jetzt ein Foto auf Instagram schickst und du wüsstest,
dass dieses Foto vielleicht $10 oder $50 Wert hat für Instagram, innerhalb der nächsten 1 oder 2 Jahren. Das heißt vielleicht in einem Jahr, desto mehr Fotos du auf Instagram schickst und desto mehr Sachen du machst und desto mehr Followers du baust, eigentlich baust du vielleicht einen Wert, der eventuell mindestens 1.000, vielleicht Hunderttausende von Dollar wert ist für Instagram. Wenn du das wüsstest, würdest du wahrscheinlich von Instagram einen Anteil verlangen. Mhm. Und das ist ja, was im Original-Internet passiert ist. Im Original-Internet konnten Händler wissen, zum Beispiel in Asien, was die eigentlichen Produktpreise waren, die dann zum Beispiel in Europa oder in Amerika verkauft wurden. Und die haben dann eigentlich einen mehr so einen fairen Preis verlangt, weil die gesagt, hey, verkaufst du da mit 100x, Mhm. ich möchte da ein bisschen mehr, bitte. Und natürlich, was passiert ist, wenn jemand jetzt sagt, hey, ich zahle dir das nicht, jemand anderer kommt, weil er auch Profit machen kann und sagt, hey, ich gebe dir gerne 30% oder 40% oder zumindest einen besseren Anteil, als was du vorher bekommen hättest. Und das kreiert eigentlich einen eigentlichen Markt. Und der Markt heutzutage geht um Netzwerkeffekte und unsere Daten. Das ist eigentlich der Markt, der wichtig ist. Aber das Problem ist, wir wissen nicht, was es wert ist, weil niemand uns das erklärt oder erzählt. Aber im Blockchain mit Tokens und Tokenization können wir eigentlich einen Wert erstellen und auch verstehen, was es ist. Ob das jetzt ein Dollar wert ist oder ein Bitcoin auf $65.000 oder ein Ethereum auf $3.600, was immer das ist, Mhm. das sind alles Repräsentationen von den Wert, von dessen Netzwerkeffekte, wo wir jetzt einen Anteil davon haben können und auch drauf bauen können. Und das ist der große Unterschied. Das heißt, in Web3 können wir jetzt ein Eigentumsrecht haben in die Netzwerke, die wir selber bauen. Jeder, der auf Blockchain baut, eigentlich wird auch ein Eigentümer von diesem Netzwerk. Und das ist der große Unterschied. Und auch eigentlich, glaube ich, die große Opportunity, weil das heißt, wir können eine Welt bauen, wo alle Menschen eigentlich die Möglichkeit haben, wirkliches wertvolles Eigentum zu besitzen, was viele Leute nicht machen können. Also es ist schwer, zum Beispiel ein Haus zu besitzen. Das geht einfach nicht mehr heutzutage. Mhm. Aber vielleicht baust du einen Wert drauf. Und du kannst auch nicht Anteile davon haben, weil das ist von der Gesetzlage her schwierig und kompliziert. Mhm. Aber mit Tokens kannst du sehr einfach das verbreiten. Okay, sehr schön für diese Ausführung. Und ja, es ist sehr spannend, eben diese Daten, dieser Handel mit Daten, was ja auch zu diesen riesigen Monopolen geführt hat, von eben diesen paar wenigen Firmen, die eigentlich die ganzen Daten verwalten. Und ich glaube auch diese Zuschauer, die dieses Video schauen, das ist ja auch auf YouTube. Da stellt sich aber auch direkt die Frage auf der anderen Seite, eben wenn dieses Web3 kommt, erstens zum einen, wo steht die Technologie da? Sind wir schon so weit, dass das möglich ist? Weil ich meine, ich kann mir vorstellen, ich meine, das sieht man ja momentan bei den Kryptowährungen, wo ja eine gewisse Anzahl Transaktionen schon relativ viel Traffic generiert. Wenn man sich jetzt aber vorstellt, eben, dass diese ganzen Daten irgendwie auf die Blockchain geschrieben wird, was sind denn dort so die aktuellen, sagen wir mal, Herausforderungen oder beziehungsweise Limitationen? Stichwort Skalierbarkeit, Sicherheit. Sind wir schon so weit, dass Web3 überhaupt schon fähig ist in der heutigen Welt? Also im Moment ist die Technologie so, und ich glaube, es ist wichtig zu verstehen, dass mit Blockchain geht es nicht nur über die Effizienz, weil das ist, was wir gewohnt sind in Web2. Aber der Grund, warum Web2 so viel mehr effizient ist, ist es, weil es sehr zentralisiert ist. Und darin liegt eigentlich der Unterschied, wo man das nicht gleich vergleichen kann, weil unserer Meinung nach ist Web3 und Blockchain-Technologie kann man das nicht nur als Technologie beschreiben, sondern eine Art sort of Movement und ist eigentlich eine soziale, politische Technologie, die mit Kapitalismus hineingebaut ist. Mhm. So wie ich mir das so manchmal vorstelle, ist natürlich, wenn man zum Beispiel in einem Land lebt, wo es einen Diktator gibt und sagt, ich möchte Straße bauen, dann baut er Straße. Ist egal, was passiert, man macht das sofort und ganz schnell. Und wenn jemand da eine Wohnung hatte, ist egal. Ne? Er baut einfach was drauf, ne? Mhm. Weil er ein Tyrann ist und er kann das. Aber in einer Demokratie kann man das nicht machen. Man muss da verhandeln, man muss das vereinbaren und das dauert Zeit. Man muss Konsensus bauen. Und das ist, was Blockchain ist. Blockchain ist ein Konsensusprotokoll, wo man nur Sachen machen kann, wenn das Netzwerk dafür vereinbart ist und sagt, okay, wir machen das. Mhm. Ob das jetzt ein Bitcoin ist oder ob das ein NFT ist oder ob das ein Vote ist, das sind Sachen, die das Netzwerk eigentlich vereinbaren muss. Und das ist der Grund, warum Blockchain by Design nicht so effizient sein kann wie ein zentrales System. Mhm. Das heißt aber nicht, dass es
nicht zentrale Systeme geben könnte. Also ich sehe das zum Beispiel, wenn man vorher hat das mit Sharding gemacht oder mit den L2s. Und für die Leute, die das nicht vielleicht ganz verstehen, so wie ich das manchmal so vorstelle, ist, wie ich das manchmal beschreibe, ist, es gibt halt also das Hauptkonsensusmechanismus, zum Beispiel auf Ethereum, und da gibt es die L2s oder gar L3s, die machen so Teile davon, aber was sie eigentlich machen, ist, es ist genauso wie du das ein Fußballmatch schaust und jemand schießt ein Tor. Du brauchst jetzt nicht die ganzen Leute, die das Fußballmatch geschaut haben und sagen, ja, ich glaube, er hat ein Tor, er hat ein Tor geschossen und das war drin. Und 51% sagen, ja, der war drin, zum Beispiel. Das ist nicht notwendig. Du brauchst nur einen Schiedsrichter. Und der Schiedsrichter sagt, das geht. Und wir haben den Schiedsrichter die Authority gegeben, dass wir ihn glauben, dass er es machen kann. Und so für bestimmte Sachen braucht man nicht die gleiche, sagen wir, gleiches Konsensusmechanismus, das halt mehr kostet im Vergleich zu zum Beispiel anderen Systemen. Also es gibt so Mechanismus. Und das ist auch so, wie die jetzige Welt funktioniert. Wir brauchen ja nicht zum Beispiel ein demokratisches System für alles, was man macht im Leben. Zum Beispiel. Also ich brauche ja nicht zum Beispiel eine Entscheidung. Schwierig. Ja, es ist schwierig, wenn ich sage, ja, was soll ich heute essen zum Beispiel? Und dann frage ich die ganze Welt und sage, ja, was soll ich essen zum Beispiel? Das geht nicht. Ja? Ich frage vielleicht meine Familie oder meine Freunde oder einen kleinen Kreis und dann können wir einen schnellen Konsensus bauen. Also so eigentlich funktioniert die Welt und Blockchain ist für mich so irgendwie so ein Mirror-Image von wie die Welt eigentlich funktioniert, von so einem Menschenverständnis her, aber technologisch ausgesprochen sozusagen. Ja, okay. Ja, also so sehe ich das und das heißt also, was wichtig ist mit Blockchain, ist, dass wir eigentlich diese Eigentumsrechte haben und dass die beschützt werden. Und das ist, was Blockchain sehr gut macht. Also das ist der Grund zum Beispiel, wenn du ein Bitcoin hast, und es gehört dir, dann ist es dein Bitcoin und das kann man beweisen. Aber man kann es stehlen natürlich, das passiert, aber das Bitcoin selber kann nie gehackt werden beispielsweise. Das ist sicher, weil es gibt keine Central Authority und die Technologie ist safe zum Beispiel. Und das sieht man auch mit anderen Blockchains auch. Also das ist der wichtigste Punkt. Und dann alles andere kann man dann drauf bauen. Weil wenn du die Sicherheit hast, dass es dir gehört, dann hast du dein Vertrauen. Das Wichtige auch mit Blockchain ist, du musst es vertrauen können. Und wenn ich jetzt sagen, zum Beispiel, wenn ich das schneller machen kann, aber wenn ich das Vertrauen dafür verliere, dann ist das eigentlich nicht gut. Und man hat nicht zum Beispiel ein Vertrauen bloß, weil es schnell ist. Man hat ein Vertrauen, weil man es glaubt, weil es glaubwürdig ist, weil es entweder ist es ein Gesetz oder es sind Leute, die du vertraust, oder es ist ein System, dass du weißt, dass man nicht hacken kann zum Beispiel. Also das ist wichtig. Ja. Okay, sehr schön. Also wenn du sagst eben auf der einen Seite die Technologie, das braucht nicht überall die Blockchain, es wird dann quasi ersetzt dann auch bestehende Systeme. Also im Grunde genommen kann man ja vereinfacht sagen, es nimmt ja auch ein bisschen den Mittelmann raus. Eben es gibt dann nicht mehr diese zentrale Einheit, weil man hat dann dieses dezentrale System. Wenn ich jetzt du hast vorhin das Beispiel gebracht mit dem Diktator, der einfach quasi durchgeht und einfach eine Straße quer durchs Land baut und auf der anderen Seite die Demokratie. Aber wenn wir jetzt hier im Westen das anschauen und zum Beispiel sagen, wir haben ja hier relativ für alle oder für die meisten Systeme gibt es ein plus-minus gut funktionierendes System. Wenn man jetzt diese Anwendung dieser Technologie nimmt, wo siehst du denn dort die Hürden im Moment? Weil ich kann mir vorstellen, wenn ich jetzt zum Beispiel hingehe und YouTube sage, morgen bist du überflüssig, also nicht YouTube selbst, aber wenn die, sagen wir mal, das Management von YouTube realisiert, morgen sind wir überflüssig, morgen gibt es Web3, jeder ist für seine Daten verantwortlich. Ist denn das nicht so, dass dort auch eine Art Konkurrenz entsteht und vor allem so ein bisschen Challenge the Status Quo, also den Status Quo ein Ja, bisschen aber herausfordert? natürlich. Aber es ist immer so. Ne? Also ich meine, mit Web 1 war das ja für die analoge Firmen. Ne? Und dann in Web 2 ging es um die Firmen, die eigentlich zum Beispiel Social Networking wirklich in ein Produkt bauen konnten, wo die eigentlich die Netzwerkeffekte, den Wert von den Netzwerkeffekten herausbringen konnten. Das Problem vor Web 2 war ja nicht die Technologie selber, sondern eigentlich, dass die GPUs und CPUs nicht schnell genug waren, die Daten zu bearbeiten. Und bis man jetzt eigentlich zu einem Punkt kam, wo man die Daten schnell genug bearbeiten kann, dass man das eigentlich wertvoll machen konnte, brauchte man ein bisschen Zeit, wo Deep Learning zum Beispiel einen Impact machen konnte. Ich meine, alle diese Daten waren eigentlich generell schon erhältlich, bevor Google und natürlich auch viele von den AIs, die wir heutzutage sehen, eigentlich die Daten gab es ja vorher. Es ist nur halt, man konnte die nicht bearbeiten und dann von der Bearbeitung dieser Daten noch mehr Daten erschaffen. Das ist so dieses Flywheel, das notwendig war.
Und jetzt natürlich sind wir jetzt auf diesen Punkt gekommen, wo man das jetzt machen kann. Aber man muss jetzt die Eigentumsrechte für die Leute, die diesen Wert erschafft hatten, wir als Users, irgendwie beschützen. Und das können wir nicht machen das können wir aber nicht machen mit klassischen DRM-Systemen, weil die eigentlich nicht skalieren. Und auch, die sind zentralisiert. Das heißt, wir können die auch nicht vertrauen. Aber wenn man jetzt zum Beispiel alle auf Blockchain und alle deine Daten sind auf Blockchain und jemand möchte die Daten verwenden, ob das jetzt für ein AI ist oder ein anderes Produkt, er kann dir dann einen Wert davon geben, ob das jetzt ein Cent ist oder ein Dollar oder das ist ja egal, aber er kann das verteilen an Milliarden Menschen in ein trustless, permissionless manner, was kein anderes System in der Welt machen kann. Ja, das ist sehr wichtig, weil ich kann es dann vertrauen. Und dann gebe ich gerne meine Daten auf so ein Netzwerk, weil dann weiß ich, da kriege ich einen Wert davon. Und natürlich, was wir jetzt sehen mit zum Beispiel dem Handel von Tokens, wie ich das so beschreibe, ist der Handel von Tokens, ist der Handel von Netzwerkeffekten. Weil ein Token ist ja nicht nur, für Utility, aber hat auch alle Netzwerkeffekte von der Community drinnen hineingebunden. Und was ich jetzt damit meine, ist, wenn du zum Beispiel ein Ethereum-Token kaufst oder besitzt oder Solana beispielsweise, das sind nicht, du besitzt ja nicht eine Aktie von der Firma, weil es ja auch keine Firma. Und du kaufst Ethereum auch nicht, weil du 4 oder 5% Staking Rewards hast. Das macht keinen Sinn. Oder dass es ein bestimmter Amount von Gas produziert. Eigentlich das Gegenteil davon. Ja, also desto mehr effizienter das Gas ist und argumentally eigentlich weniger Gas man ausgibt, sollte eigentlich das Netzwerk schneller bauen. Was ist wichtiger? Dass das Netzwerk schneller baut und besser wird, nicht, dass es teurer wird zum Beispiel. Ne? Ja. Also es geht nicht über den Preis, es geht um, wie viel Leistung das Netzwerk produzieren kann. Und die Beschreibung ist oft wie eine Ökonomie. Also man kann zum Beispiel jetzt nicht sagen, ob das jetzt Deutschland ist oder Österreich oder Amerika, der GDP-Factor kommt ja nicht durch Steuer zum Beispiel. Also ich kann jetzt die Steuer so erhöhen, wie ich möchte, aber eigentlich, wenn ich die Steuer erhöhe, dann eigentlich kommt die Wirtschaft nach unten und es gibt weniger Handel und es gibt weniger Jobs beispielsweise, dann ist es eigentlich schlecht. Obwohl vielleicht für dieses Jahr könnte ich mehr Profit als Land machen, ist es eigentlich schlechter für mich als Land. Und das ist genauso wie Blockchain. Also was ein Land bauen möchte, ist mehr effiziente Netzwerkeffekte mit dessen Bevölkerung. Und das Gleiche ist da mit Blockchain. Das muss man da so irgendwie so umdenken, dass wir das jetzt nicht wie eine Firma, und ich glaube, das ist ein Problem, dass viele Leute, die nicht Blockchain verstehen, wollen gerne Blockchain-Firmen oder Netzwerke wie Ethereum irgendwie so als eine Firma bezeichnen und bewerten, was ja eigentlich nicht möglich ist. Aber das Konstrukt, wo man jetzt eigentlich Netzwerkeffekte besitzen kann oder die Repräsentation davon, ist eigentlich ein sehr neues Konzept. Aber es ist ehrlich gesagt für mich nicht sonderbar, weil viele von diesen Innovations, wie zum Beispiel Limited Liability Corporations, ich weiß nicht, was das deutsche Wort dafür ist eigentlich etwas, das erst in den letzten 30 oder 40 Jahren populär geworden war. Und eigentlich als System gab es das nicht mal vor vielleicht 50 oder 60 Jahren. Also die Corporate Systems, die wir haben, die Gesellschaftsstrukturen, die wir haben, sind eigentlich relativ neu in der Geschichte von wo es Firmen gab zum Beispiel. Also das sind alle neue Inventionen. Und natürlich kommen es DAOs und so weiter, wir müssen da jetzt nicht hineingehen, aber es gibt all diese neue Strukturen, die man jetzt machen kann, wegen Tokenization und wo man jetzt Anteile haben kann an diese Netzwerkeffekte, die Blockchain hat. Und das andere Thema, was ich sagen möchte, ist, weil Netzwerkeffekte so wertvoll sind, die Web2-Firmen wollen alle diese Netzwerkeffekte in dessen eigenes System bauen und nicht teilen. Das heißt, du kannst zum Beispiel nicht Twitter oder X, das wie es heißt, oder Facebook oder Apple Netzwerkeffekte einfach einfach nehmen und verwenden, wie du möchtest. Du brauchst Erlaubnis dafür, weil die ja alle zentralisiert sind. Zum Beispiel mit Apple musst du 30% von alle deine Profite oder von deinem Umsatz abgeben, damit du das Apple App Store finden kannst, damit du an die Apple Netzwerkeffekte also mit teilnehmen kannst, zum Beispiel. Ne? Aber wobei in Web3 ist es alles permissionless und open. Das heißt, die Netzwerkeffekte verbinden miteinander und vermischen sich und dann kreieren mehr Netzwerkeffekte. Also stell dir mal vor, wenn Apple und Facebook und Google, natürlich sind die viel größer in terms of users,
die Netzwerkeffekte jetzt in einer Permission Spaces verbinden könnte. Wir reden jetzt nicht über einen Netzwerkeffekt-Wachstum über 10 oder 20%, sondern wahrscheinlich 50 bis 100, vielleicht 200x Wachstum, weil die Netzwerkeffekte zusammenkommen. Aber natürlich ist es nicht möglich in Web 2, aber in Web 3 ist es möglich. Das ist auch der Grund, warum die Token-Netzwerkeffekte so viel mehr liquide und schneller wachsen können, weil die eigentlich miteinander bauen. Zum Beispiel, wenn sagen wir mal Solana beispielsweise oder Arbitrum steigt oder Bitcoin zum Beispiel steigt, hat es ja eigentlich auch einen Effekt von alle anderen Netzwerke. Es ist nicht nur, wo das eine Netzwerk wächst und alles andere geht unter. Eigentlich das Gegenteil. Alles wächst mit zusammen, weil das Network-Effekt geteilt wird. Also es ist das Sharing of the Network. Wobei in Web 2, wenn zum Beispiel Apple sehr viel Erfolg hat, toll für Apple und niemand anderes kümmert sich darum. Das ist irgendwie so, okay, ist nicht gut, ist eigentlich nicht gut für Google, ist nicht gut für Facebook, ist nicht gut für die anderen Firmen, weil für denen ist es eigentlich ein Nachteil. Weil das heißt, die nehmen einfach mehr von den Netzwerken miteinander, wobei in True Web 3 Plattform sind die Effekte eigentlich geteilt und gehören, weil es permissionless ist, an die End-Users. Okay. Und eben, wenn man jetzt das zusammenführt, wenn du auch sagst, eben von wegen diese Effekte, die sind noch nicht da, kommen wir ja eigentlich auch schon in einen komplett neuen Bereich, wenn man eben jetzt dieses klassische Denken, das viele noch im Kopf haben, eben dieses Corporate-Denken oder beziehungsweise dieses Firmendenken, eben ich bin eine Firma X, eine Firma Y, wir sind nicht gemischt, kommt man ja früher oder später auch zu komplett neuen Geschäftsfeldern, Geschäftsmodellen, wie du vorhin gesagt hast, die Monetarisierung von meinen Daten oder von meinen, als Content Creator, von meinem Content, wenn ich Künstler bin, von meinen Musikstücken. Und das sieht man ja auch schon, wie das langsam, sagen wir mal, auch Gestalt annimmt, wie es dort auch schon die ersten Firmen gibt, die ersten Businesses, die darauf bauen. Wie siehst du denn das Ganze? Ich meine, ihr habt ja mit Animoca Brands auch sehr, sehr, sagen wir mal, tiefe Einblicke in diesen Bereich. Da entwickelt sich eine komplett neue Economy. Und du hast vorhin gesagt, es gibt diese Stakeholder, eine Art von Stakeholder-Capitalism. Kannst du das noch ein bisschen erklären, was damit gemeint ist und vor allem, was dort eigentlich, sagen wir mal, die Chancen sind für jeden Einzelnen und wie man davon profitieren kann, jetzt ich als einfacher Mensch? Also vollkommen. Also erstmal, was wichtig zu verstehen ist für uns zumindest in Web3, ist, dass man dessen Eigentumsrechte für alles eigentlich jetzt beschützen kann beispielsweise. Ne? Also stell dir vor, was wäre die Musikindustrie, wenn es eigentlich keine Intellectual Property Protection gäbe für Musiker. Es wäre zum Beispiel kein Taylor Swift oder Michael Jackson geben zum Beispiel, weil die könnten, dessen Musik wird von allen Leuten genommen und es gibt keine Royalties und all that sort of stuff, ne? Beispielsweise. Aber, und natürlich gab es Methoden, das zu beschützen, aber es machte nur Sinn, zum Beispiel das Musiklibrary von beispielsweise Beatles oder Michael Jackson zu beschützen, weil es einen bestimmten Wert hat. Weil wenn man denkt, was es an Rechtsanwaltkosten und andere Sachen kostet, damit man das eigentlich patentieren oder Copyright oder Trademarks bauen kann, das alles kostet viel Geld. Und wie kann man beweisen, dass man es zum Beispiel gemacht hat oder erfunden hat beispielsweise. Wobei im Blockchain, als beispielsweise mit NFTs, kannst du eigentlich durch NFTs zum Beispiel dein Intellectual Property auch beschützen, ob das jetzt ein Kunststück ist oder ob das Musik wäre oder Dance Moves zum Beispiel oder Educational Content, was wir zum Beispiel mit Open Campus machen. Und das kannst du alles machen für weniger als $1. Das heißt, viele von Sachen, die eigentlich vielleicht nicht wertvoll sind, könnten wertvoll werden in der Zukunft, weil jemand das verwenden könnte. Also wenn man sich zum Beispiel vorstellt, die Original Open Network, das wirklich jetzt unbeatable ist ja Open Source. Und Open Source für mich ist so irgendwie die Barter Economy of Knowledge. Also man gibt kein Geld dafür, aber zum Beispiel ich schreibe Code und du schreibst Code und wir teilen das. Und es geht ja nicht darum, wer mehr Code geschrieben hat, sondern einfach, wer was gemacht hat, damit das vielleicht das mehr wertvoll ist. Aber mein Vorteil davon ist nicht, dass ich was davon verdiene, weil es ist Barter-Style, sondern dass ich das Code, das du geschrieben hast jetzt, das du besser gemacht hast, ich dann auch verwenden kann. Also es ist so eine Barter-Economy of Knowledge. Ne? Okay. Aber in Web 3, durch Tokenization, hast du jetzt eine Währung sozusagen. Kannst du jetzt einen Wert damit einschätzen. Das heißt also, wenn ich dieses Code verwende oder wenn ich dieses NFT für ein Kunstwerk verwende oder was immer das jetzt wäre und Geld damit gemacht habe, kann ich dann einen Anteil an dir abgeben oder zumindest beweisen,
dass ich davon profitiert hatte Mhm. und dass du ein Recht hast davon, was immer das Recht sein sollte, ne? Weil es auf Blockchain ist. Das heißt, alle Transaktionen, die gemacht worden sind und die verwendet sind, kann man dann analysieren und sehen. Und das ist die Möglichkeit. Und so können Und dann das heißt, natürlich, sorry, dass ich dich unterbreche, aber das könnte ja dann quasi bedeuten auch, dass dann das Ganze eigentlich gerechter verteilt ist, wo dann nicht, sagen wir mal, der ganze Gewinn an diese zentralisierten Stellen geht, sondern eben dann wirklich an eben den Artisten, der es schreibt, dann vielleicht auch an den richtig, Musiker, dass das entsprechend dann ja. auch so verteilt wird, dass jeder eigentlich sein Teil an der Gesellschaft, den er vollbracht hat, an Leistung auch zurückkriegt. Richtig. Ja. Und es wird dann auch ein Markt. Das heißt, zum Beispiel weiß ich beispielsweise, was man jetzt mit NFTs sieht, was ist der Wert von einem Bored Ape oder was ist der Wert für das Lion Sandbox, ob das niedrig oder groß oder was immer. Ich kann das dann schätzen, weil es ja da so draußen im Markt ist. Wobei mit der Plattform habe ich keine Ahnung, was es wert ist. Die Plattform sagt mir, was es mir zahlen möchte. Ob das jetzt wahr ist oder nicht, weiß ich nicht, weil ich weiß ja nicht, was alle anderen wertvolle Sachen, die er mit den Daten gemacht haben. Nur die Werbung alleine ist ja nicht der eigentliche Value-Punkt, weil die Daten und die Bearbeitung, das nachher kommt, wird ja nicht mit uns geteilt zum Beispiel. Wir Mhm. wissen nicht, was das wert ist. Ne? Und das ist auch der Grund, warum diese Firmen so stark profitieren. Weil eigentlich wir produzieren die Daten für die eigentlich die Firma wertvoll machen. Und wir haben keine Ahnung, was es eigentlich wert ist in Realität. Wobei eigentlich sollten wir eigentlich alle Anteile haben. Und der Unterschied ist jetzt, dass in diese Netzwerke, die wir wertvoll machen können, sind wir jetzt Anteilhaber durch Tokens. Und das, was jetzt, wenn wir sagen über Stakeholder Capitalism, wenn wir zum Beispiel auf Ethereum bauen und wir bauen ein Produkt, das erfolgreich wird, geht es nicht nur die Leute, die Ethereum haben, gut, sondern auch du als die Person, die was Erfolg hat mit Ethereum und deine Anteile, die du entweder gekauft hast oder verdient hast in Ethereum, steigt dann auch, weil du einen Wertanteil damit gebraucht hast. Und ich sehe das irgendwie so, als ob beispielsweise, nicht, dass es jetzt möglich ist, aber dass jede Person, die zum Beispiel Fotos auf Instagram schickt, aufladet, dass er dann dafür einen kleinen Anteil durch Tokenization bekommt für die Leistung, die sie gefördert haben. Und wenn es viele Followers gibt und viele Transaktionen oder mehr Wert erstellt hat, dann könntest du mehr davon verdienen und du wirst ein größeren Teilhaber von dem Netzwerk. Mhm. Ja, Ja. und das bedeutet, dass du als Eigentümer dann oder Teileigentümer von nicht einer Gesellschaft, aber von diesem Netzwerk, dann hast du auch mehr Loyalität, weil du möchtest, das ist eine Art, ich sage so, digitaler Nationalismus fast. Also wenn man zum Beispiel schaut, wie die Leute auf Layer 1 oder Layer 2 Blockchains, es ist sehr tribal. Mhm. Und Mhm. warum ist das? Weil die eigentlich einen Anteil davon haben. Und Ja. das ist jetzt etwas, das die beschützen wollen. Und das ist viel mehr powerful als was wir jetzt sehen in Web 2, wo eigentlich die Loyalität ist nicht etwas, was man machen möchte, sondern man ist gezwungen. Mhm. Ich bin nicht in Instagram, weil ich unbedingt Instagram liebe, sondern ich bin in Instagram, weil alle meine Freunde da sind. Und wenn ich weggehe, dann bin ich irgendwie vielleicht, habe ich dann keinen Ruf mehr, weil ich nicht mehr bekannt bin. Und das ist der Grund, warum ich auf Instagram bleibe. Aber nie, ich möchte eigentlich wahrscheinlich woanders gehen, das mir vielleicht besser bezahlt, beispielsweise. Das ist das Mode, das die gebaut haben, ist nicht unbedingt positiv. Mhm. Und wobei in Web3, weil das deine Daten sind, kannst du das überall zu was immer neue Netzwerke oder Plattformen hinbringen. Und die können auch zu dir sagen, was man ja sieht zum Beispiel mit Airdrops oder mit solchen Kampagnen, hey, ich glaube, du bist ein wertvoller User und ich gebe dir Tokens oder andere Sachen, damit du mein Produkt versuchst zum Beispiel. Und das ist eigentlich nicht anders, wie man mit Marketing und Advertising macht. Der Mhm. Unterschied aber ist, mit Marketing und Advertising zahlst du eine Plattform dafür, aber die Users, die dann in das Produkt hineinkommen, kriegen eigentlich nichts davon. Mhm. Ja, ich meine, es ist eigentlich absurd, wenn man denkt, Ja. ich zahle jemand anderen, dass er dann Kunden für mich findet, die aber dann keinen Vorteil haben davon, dass ich die Kunden gefunden habe, beispielsweise. Also aber wir denken alle, das ist das Modell jetzt. Aber eigentlich macht das keinen Sinn. Mhm. Und mit den Airdrop-Kampagnen zum Beispiel gibst du Leute Anteile von dem Netzwerk. Und was passiert? Passiert ein Markt. Also zum Beispiel, ich sage, ich mag das Produkt, dann möchte ich mehr haben oder ich möchte darauf bauen. Und dann hast du den Kunden gewonnen. Oder ich kann sagen, ich mag das nicht, dann kann ich es verkaufen. Und dann jemand anderer kann sagen, hey, ich nehme das gerne oder vielleicht gibt es dann wird ein eigentlicher Supply and Demand Market gebaut von dem Wert und von der Utility von das Netzwerk Mhm. beispielsweise.
Sehr inspirierend und auch sehr visionär, dieser Gedanke. Und ich meine eben vielleicht auch an das Publikum da draußen, das jetzt zuhört, überlegt ihr mal diesen Effekt eben genau. Wir konsumieren eigentlich alle, es ist alles kostenlos, aber eben es ist nicht kostenlos, weil im Hintergrund geschieht Nichts ja ist etwas. kostenlos auf der Welt. Nichts Genau. ist kostenlos. Und wenn es Ja, kostenlos ist, dann bist du das Produkt, haben wir damals gelernt. ja, Genau. Und vielleicht noch so eine letzte Frage. Ja, eben Animoca ist ja sehr, sehr fokussiert im Gaming-Bereich, Web3. Wenn ich fragen kann, ich meine, der Gaming-Markt ist ja auch riesig, aber wieso habt ihr eigentlich genau in dem Bereich angefangen im Gaming, wo ihr gesagt habt, eben wir gehen dort in dieses Digital Ownership, eben jetzt in Form von, sagen wir mal, wie du ganz zum Anfang gesagt hast, mit den Items und nicht vielleicht ja. jetzt in einem ganz anderen Bereich wie, was weiß ich, Politik, DAO oder dergleichen. Ja, also wir sind auch in andere Sachen wie DAO und L1, L2 Blockchains und so Infrastruktur, aber generell, wir sind der Meinung, dass Gaming und auch Education, aber spezifisch mal auf das Thema Gaming, dass Gaming eigentlich das Web3 Mass Onboarding bringen wird. Und der Mhm. Grund warum, ist, dass Gaming hat ja nicht nur über 3 Milliarden Menschen, die sort of Gamers sind, sondern sie sind auch hauptsächlich jünger und auch sind digitally natives. Und die Kultur von Gaming ist eigentlich digitally born. Also was ich damit meine ist, dass man eigentlich Produkte auf Gaming spielt, die eigentlich nicht physisch real sind. Es sind eigentlich alle original digitale Produkte und die existieren nur in der virtuellen digitalen Welt. Aber wir haben einen Wert davon. Wir wollen das. Ja, es ist etwas, das wichtig für uns ist. Wir treffen unsere Freunde ins Spiel. Also diese Plattformen sind eigentlich das Metaverse, zum Beispiel in der Anfangsphase von Metaverse, von Sachen, die wir online besitzen, auch uns nicht gehört. Das sind alle Sachen, die eigentlich wertvoll für uns sind. Und daher dachten wir, für Gamers, was ja eigentlich der Fall ist, wollen die das. Und es ist einfacher, die zu überzeugen, dass eigentlich man auf Web3 das machen könnte, wo man das eigentlich besitzen könnte. Wobei, wenn wir jetzt zum Beispiel zu jemandem gehen, beispielsweise ist es ja wichtig für Voting zum Beispiel und Politics, aber es ist viel schwerer zu erklären, Mhm. und es ist auch etwas, was man nicht immer tut. Wobei zum Beispiel Leute, die Videospiele spielen, spielen fast jeden Tag. Wenn man jetzt sagt, zum Beispiel Virtual Currency in ein Spiel, ist es nicht so fremd im Vergleich zu einem Token. Wenn man sagt, ein Skin oder ein Objekt in ein Spiel als ein Virtual Good, ist nicht so anders wie ein NFT. Also egal, ob das jetzt NFT heißt oder nicht, die Idee, dass ich eigentlich diese virtuelle Objekte besitzen sollte und das virtuelle Land oder dieses Haus, das ich online verwende und eigentlich denke ich, sollte es mir gehören, das ist mehr natürlich. Und das ist der Grund, warum wir auf Gaming fokussiert haben. Und der andere Grund natürlich ist das Gaming generell, also noch zu zwei Themen. Gaming generell hat ja eigentlich viele von die digitale Technologien, die wir jetzt haben, nicht nur inspiriert, sondern kreiert. Also zum Beispiel Nvidia, jetzt die größte Firma der Welt im Markt, also Capitalization, kam eigentlich durch Videogames. Wenn es nicht Videogames gäbe, dann würde es nicht diese GPUs produzieren, Mhm. die Bitcoin meinen zum Beispiel oder AI-Sachen machen. Also das kam eigentlich durch Videospiele. Und wegen Videospiele haben wir Curved Screens und diese komischen Keyboards und sort of, Razer Mice und solche Sachen sind eigentlich für Gamers gebaut, die aber dann Mainstream geworden sind, zum Beispiel. Mhm. Ne? Jetzt haben wir Xbox und PlayStation und Nintendo und alle diese Sachen. Ist eigentlich eine Kultur und ein Geschäft, das größer ist als Musik und Film combined. Mhm. Ja? Und das wird nur noch wachsen. Ne? Also, und das andere, was ich jetzt sage, ist, wenn wir sagen, Thema Innovation, wenn man jetzt historisch sieht, Innovation generell passiert von Sachen, die eigentlich Leute Spaß machen. Also, und das ist irgendwie so, es ist lustig und entertaining. Und man erfindet Sachen, wir sind als Menschen, sind wir ja nicht so voll auf Utility gebaut. Natürlich wollen wir Sachen, ich meine zum Beispiel unsere Kleidung. Ja, also wenn wir wirklich nur Kleider kaufen wegen Utility, dann würden wir alle das gleiche Kleid kaufen, das generell komfortabel ist und wenig kostet und effizient ist, beispielsweise. Ne? Ja, wir würden auch alle nur ein Auto kaufen, das auch schwarz ist, zum Beispiel, weil es dann nicht dreckig werden kann und uns schnell von einem sort of Platz A bis Platz B bringen kann. Mhm. Aber das war's, wenn wir so sind. Aber als Menschen haben wir andere Wertvorstellungen. Wir haben sort of eine Idee von Cultural Capital und Social Capital, was ja eigentlich wichtiger ist für uns. Das ist der Grund, warum wir zum Beispiel Mode haben. Oder was ist der Grund, warum wir Autos mit verschiedenen Farben haben oder ein schnelles Auto oder ein Luxusauto oder bestimmte, also das sind alle Sachen, die für uns wichtig sind.
Und warum ist es wichtig für uns? Ist teilweise Status, aber auch, weil es entertaining ist, weil es uns Spaß macht, weil wir fühlen uns besser damit. Also das sind nicht Sachen, die, äh, die purely for utility sind. Und Innovation kommt von den Sachen, das ist der deutsche Ausdruck, aber Human Desire passiert dann nicht also wenn man zum Beispiel irgendwo lebt, wo es vielleicht ein Krieg ist, okay, fine, okay, maybe, aber für most of the world, zum Beispiel, wo wir jetzt sind, in der westlichen Welt beispielsweise, hat man die Freude, nicht über solche Sachen Sorgen zu machen. Mhm. Das heißt, wir würden uns um Sachen kümmern, die wichtiger für uns sind, wie Kultur zum Beispiel. Mhm. Und das sind Sachen, wo Innovation eigentlich herkommt. Zum Beispiel das Keyboard, wo wir das Original-Keyboard, das wir jetzt verwenden für Computer, die Inspiration kam von einem Klavier oder eine Version von einem Klavier, das eigentlich erfunden war, um Musik zu produzieren beispielsweise. Also ich sehe sort of Gaming im Lens von Entertainment und sort of diese whimsical experiences sind eigentlich, was Erfindungen produziert. Ja, unglaublich inspirierend und eben, wenn man sich das so, da kann man noch ein Weilchen lang drüber nachdenken und es ist unglaublich, das eben so zu sehen und auch die Zusammenhänge, wie die sich dann, wenn man die Punkte verbindet, daraus ergeben. Und ich spüre auch, ja, ich glaube, ich könnte dir hier noch stundenlang zuhören, stundenlang dich mit Fragen durchlöchern, aber ich sehe langsam, unsere Zeit läuft leider ab. Darum noch eine ganz letzte kurze Frage an dich, so in Bezug, viele sind ja immer sehr ungeduldig, wir Menschen neigen ja auch dazu, ungeduldig zu sein. Wenn du jetzt, ich meine, wir haben ja alle unsere Glaskugel zu Hause auf dem Bürotisch oder auf dem Schreibtisch und jeder weiß, wann es ist, aber jetzt so rein Best Guess ans Blaue, was denkst du, wie lange wird es in etwa noch dauern, bis wir wirklich, sagen wir mal, diesen iPhone-Moment oder diesen Massenadaptionsmoment sehen werden mit Web3, wo die Leute plötzlich realisieren, hey, das ist etwas, da kann ich selbst einen Nutzen von ziehen. Was ist dein Take? Also unsere generelle Prognose für Mass Adoption, bei Mass Adoption meine ich jetzt der Anfangspunkt, wo wir Hunderte von Millionen Menschen haben, weil dann gibt es genügend Leute in deinem Umfeld, die dann andere Leute hineinbringen können. Ne? Und wir denken, die Zahl ist so etwa 150 bis 200 Millionen Menschen, die wirklich in Web3 sind. Also wir reden jetzt nicht über Leute, die Krypto handeln in einem Exchange, sondern eigentlich ein Wallet haben und in DeFi-Space sind, Blockchain-Spiele spielen, also so wirklich im Web3 On-Chain Activities innerhalb der nächsten 2 Jahre. Und der Grund, warum wir das glauben, ist, dass eigentlich die Technologie eigentlich schon ready ist. Ich meine, ready genauso wie iPhone ready war in 2007, 2008 zum Beispiel. Ja? Also es war nicht das im Vergleich zu jetzt natürlich ein primitives Objekt, aber für damals sehr vorwärts. Und es ging ja nicht darum, dass eigentlich, wenn man denkt von der Utility beispielsweise, ein iPhone war langsamer als ein Ericsson oder ein Nokia, war weniger effizient, brauchte mehr Storage, war eigentlich viel langsamer. Aber als Produkt war einfach besser für die Leute, für die Kunden und die Leute. Aber was gefehlt hatte für Web3 war Distribution. Das Problem war, dass die Plattformen wie Apple und Google und Facebook und Steam zum Beispiel im Videospielbereich generell Blockchain-Spiele und NFT-Spiele nicht wollten oder sehr, sehr strenge Regelungen hatten. Und meistens machen die keinen Sinn. Zum Beispiel in Apple ist die Regel so, dass, ich weiß nicht, ob sich das letzte geändert hat, aber die Regel war so, man kann NFTs haben, aber man kann keine Utility haben. Also was ist der Zweck? Mhm. Das heißt, du kannst ein NFT haben in einem Spiel, das du nicht verwenden kannst. Also warum? Was soll das? Also das ist nur Utility. Also das hat einfach keinen Sinn. Mhm. Und diese Rules machen das sehr schwer, mehr Mass Adoption zu bekommen, Mhm. auch wenn die Produkte populär sind. Aber jetzt zum Beispiel mit Telegram und Ton gibt es jetzt ein System, wo man Web3 Onboarding machen kann, aber auf ein System, das offen ist dazu. Mhm. Also ob das jetzt zum Beispiel, was man gesehen hat mit Notcoin, das ist natürlich eine sehr, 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 sehr simple Structure, oder mit Gamey zum Beispiel, einer unserer Portfolios. Das ist eine der größten Spieleprodukte auf Telegram, und es geht jetzt auch auf Ton und macht Produkte, haben jetzt Millionen von Daily Active Users. Also wir sind nicht weit weg jetzt, wo wir jetzt auf 100 bis 200 Millionen New Users properly in Web3 hineinbringen können. Unglaublich. Daher glaube ich, das ist möglich in den nächsten 2 Jahren. Und natürlich, was unsere Hoffnung ist,
dass nachdem so viele Users hineinkommen durch Plattformen wie Telegram, aber auch zum Beispiel in Hongkong oder in Japan oder andere Plätze, sind andere Distribution-Plattformen auch mehr offen dazu, dass dann natürlich die großen Plattformen wie Apple und Facebook und Google sagen, hey, you know what, it's okay, wir wollen auch mitmachen. Also Mhm. das ist eventuell, was passieren wird, glaube ich. Aber wir müssen zuerst mal dieses erste Momentum bauen und das, glaube ich, passiert in den nächsten 2 Jahren. Schön zu sehen. Ja, drücken wir die Daumen, dass es funktioniert, weil ich glaube, jeder hofft, dass es bald mal ist. Und in dem Sinne bedanke ich mich wirklich vielmals für deine Zeit, für deine Insights. Sehr inspirierend. Und ja, ich hoffe, wir haben uns nicht das letzte Mal gesehen. Und vielleicht gibt es ja auch die Möglichkeit, eines Tages noch ein weiteres Interview auf dem Kanal zu führen, dann in 2 Jahren, wenn alles geklappt hat. Und darum vielen Dank, Jad, für deine Zeit. Und wir sehen uns bald mal wieder. Dankeschön. Danke ebenfalls. Und wenn dir dieses Video jetzt gefallen hat, dann lass mir doch unbedingt ein Abo da, gib mir ein Like und drück die Glocke, um auch in Zukunft keine Videos und Interviews mehr zu verpassen auf dem Kanal. Und lass es mich auch gerne wissen, wie ist deine Meinung zu diesen Themen? Was ist für dich Web 3.0? Teilst du Jads Meinung oder siehst du das Ganze etwas anders? Ich freue mich auf deine Kommentare. Bis bald. Und wenn du jetzt zum Thema Web 3 noch ein Video schauen willst, dann schau dir unbedingt das jetzt eingeblendete an, denn dort habe ich das Ganze schon mal in Tiefe behandelt. Wir sehen uns im nächsten Video.